was den sound angeht warum kann das nicht einen normalen soundpegel haben habe ich einen normalen soundpegel eingestellt und die ganzen let's plays sind viel zu leise let's plays keiner gesehen blablabla ja ich schlage dich so wie ich mein mikrofon bisschen lauter als gameplay soll es auch so sein vielleicht mache ich ein bisschen leiser ist sie tot ok ich halte mich daraus sailor wo es gilt ich schlage deine muschel ich schlage deine muschel ja es ist keine chance gegen mich hilfe jesus erlöse mich von den pain der active sand geh weg du stinkst verrückt geworden geht jetzt besser ne ich lieg auf dem boden ist besser es ist noch ein blablablauch ich muss das hier ok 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 ok